Hallo meine lieben Freunde, herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge Firewatch, vielleicht der letzten Folge, vielleicht der vorletzten Folge, ich weiß es nicht. Ich habe mich wieder dazu aufgerafft, weiter zu spielen. Ich hatte es eine Weile nicht geschafft, aber jetzt bin ich hier, das ist die letzte Folge, vielleicht. Und ich muss erstmal kurz gucken, was wir als nächstes tun werden. Hier piept nämlich was. Das war das Gerät, was wir gefunden hatten, nicht wahr? Dieses komische Ding in der Hütte. Oh ja, das stimmt. In der Hütte. Nee, in dem Zelt, wo irgendwelche komischen Forscher uns Zettel hatten, wo unsere Namen drauf standen. Und warte mal, habe ich die noch im Inventar? Hier, genau. Diese ganzen Sachen hier, so komischen. Nee, das war's nicht. Das hier. Unsere Namen, mein Name und der Name von Delilah. Wir werden scheinbar beobachtet. Wir versuchen irgendwie den so ein bisschen zu entkommen, glaube ich. Warte mal, was haben wir denn hier? Tracking Device. Das ist das Piep. Nee, das ist was anderes. Was? Okay. Hatten wir das an uns irgendwie? Ich drop das mal. So, Wave Receiver. Der piept. Der piept, der zeigt irgendwas an, ne? Clipboard. Wir hatten hier Notizen aufgeschrieben. Also hier stehen die ganzen Notizen, die wir gesammelt haben tatsächlich. So alles, was wir hier gefunden haben. Von Ron und Dave auch, diese ganzen Sachen. Und von der Wapiti Station. Ich weiß gar nicht, ob wir jetzt die Hütte hier verlassen. Ich glaube ja, ne? Wave Receiver. Das ist ja das Gerät, was piept. Sollen wir jetzt diesem Piepen folgen? Frage ich mich. Ja, ich glaube schon. Receiver picked something up. I'm just checking it out. Aha, siehst du? What thingy? What now? I found a device that picks up frequencies. It's how I found the reports last night, and it's going off now. It just picked up a frequency? Yeah, what could it be? I don't know. You gotta find out. All right, I'm on my way now. You know what I just picked up? No. A fifth of Major Bueno tequila from the creek. Are you drunk? No! I am getting drunk. Okay, sie trinkt schon wieder. Maybe a bad idea, a good plan. Don't do that. Hey, D, I don't want to harsh your vibe, but maybe, just maybe, that's a bad idea. Henry. What? You're harshing my vibe. My thinking is I could stay up all night worried I'm gonna lose my job because of the side fire, or I could not worry and let the chips fall where they may. It's not like there's any proof we were down there. My thinking is I'm gonna follow this wave receiver. Ooh, I like it when you think. Ay. I'll just leave you alone with whatever these thoughts are. Radio off. Okay. Dann haben wir jetzt erstmal keinen Dialog mehr. Haben wir es tatsächlich ausgemacht, ja? Das ist ein bisschen... Ich weiß nicht, ob das so eine gute Idee ist. Okay, warte mal, hier piept es jetzt richtig doll gerade. Da irgendwo. Hier lang, okay. Ich muss mal clearen. Was haben wir denn hier? Da ist irgendwas in der Felsspalte. Ein Rucksack. Strange Backpack. Mit einem Schlüssel dran. Shit! What? Fuck. Alarmbox. Fuck, ey. Gut. Erstmal zerstört das Ding. War das eine Falle? Das kann doch gar nicht sein. Nicht, dass das jetzt jemand gehört hat. Wir haben hier einen Rucksack, da ist ein Schlüssel. Für was? Für die Höhle. Report Backpack. D, I found some sort of supply bag, light camping gear, some clothes, basics, but it was alarmed. I think that's what was making the receiver go haywire. You're okay? It's not a trap or anything? Yeah, I'm fine, but there's also a set of keys here. I don't know why they'd be hidden out here. They say Shoshone National Forest, Cave 452. Is that the one in the canyon? Yeah, it is. Who the hell took them? And what the hell is in that cave? A
Okay, let's just think. Says the woman with a half a bottle of tequila in her belly. Maybe they're panicking and we're preparing to beat it. The fire has them spooked, and we have new walkie-talkies, so we have the upper hand. Yeah, well, it's hard to feel like you have the upper hand when you're standing in the dark in the middle of the woods. Oh. Well, you're back in your tower. Maybe you need a drink, too. I'm not in my tower. I am looking at a man standing in your lookout. And it's not you? It is not me. Oh my god, go. I'm going. Okay, get back to lookout. Was? Nein, ich dachte, es wäre besser jetzt in die Höhle zu gehen, oder nicht? Okay, gehen wir erstmal wieder zurück. Da kann doch nicht sein, dass da oben einer rumsteht jetzt. Hat er mitgekriegt, dass ich gegangen bin? Fuck. Na, nicht, dass ich jetzt wieder angegriffen werde oder sowas. Laufe ich hier gerade richtig? Ich glaube, ja, von hier sind wir gekommen, oder? Und jetzt hier hoch irgendwo. Ja, hier lang. Oh Mann. Das kann ja nicht sein. Ist da oben jetzt einer? Scheinbar nicht mehr. Hier ist ja kein Licht, oder? Sie hätte da ja jetzt auch keinen gesehen, wenn da... Hallo? Nicht, dass ich jetzt... Könnte sein, dass ich jetzt wieder erschlagen werde oder sowas. Dass ich zur Tür gehe oder von hinten einer... Oder ich weiß nicht. Irgendwie sowas. Oh, ich will jetzt... Ist aber niemand. Empty Lookout. Empty? Der ist leer, ja. Warte mal. I don't see anyone up here. He was just there. Hä? It's a tape of us talking down at the site. It sounds like it was recorded from somewhere nearby. Oh, Jesus. Yeah, and it sounds like we were the ones who burned it down and that it was your idea. No. We are screwed. No! Das kann überhaupt nicht Hey, sein. just don't freak out, okay? Don't freak out. Oh my god, what the fuck is happening, Henry? Day 78. Oh Mann. Wir haben das doch nicht... Was? Wir haben hier nichts angebrannt, oder? Das haben die auch nie gesagt, sowas. Ach so, doch, klar, klar. I think I'm gonna be sick. Das ist das von dem Zelt natürlich. What's wrong? Burn the place What's down, wrong? Errungenschaft freigespielt. Someone claiming to be Henry in Two Forks called a lookout in another sector early this morning and said that I knew what caused the Wapiti Meadow fire. So I just got off the horn with that lookout who's wondering what I know, or that I'm an arsonist, or that I'm fucking losing it. Furthermore, I bet you don't have the only tape of us from last night, so someone has evidence to back it up. We need to find out what someone's been keeping in that cave. I'm going down there now. We don't have a lot of time left out here, and if we don't find some fucking answers, when they lift us out of here, it's gonna be in handcuffs. Yep. Us, we just stick together, that's fine. It's fine. Sag mal. What was I going back to anyway? Henry, you're going back to whatever you choose. Come on, this is serious. I am serious. Look, we just tell the truth and the chips will land where they land. Yeah, I suppose you're right. I know. Dann wollen wir mal. Bringen wir es hinter uns. Boah, das ist jetzt schon ganz schön hier qualmig und so, ne? Richtig krass. Das haben die einfach weiter brennen lassen, das riesige Feuer da hinten. Na gut. Komisch, ne? Dass die dann nicht da geblieben sind, die ganzen Feuerwehrleute. Naja, egal. Darum kümmern wir uns jetzt nicht. Wir gehen jetzt zu der Höhle. Da müssen wir wieder hinten lang. Nee, Quark, ich will rennen. Alter.
Naja, aber was haben sie denn abgebrannt? Einfach nur dieses komische Zelt mit den ganzen Zetteln und so weiter. Die ganzen Beweise hingen aber gerade noch da, ne? An der Wand. Die hat keiner mitgenommen. Komisch, aber das sind ja jetzt auch nicht wirklich Beweise für die Polizei. Können ja auch wir selber gemacht haben und uns die Geschichte ausgedacht haben. Okay, das kauft einem ja keiner ab hier. Das Ganze. Das ist ja der Horror an der Geschichte. So, werden wir mal hier runtergehen. War die Höhle hier? Ich glaube ja. Sprung. Ich glaube es zumindest, oder? Die Höhle war doch hier unten. Nicht, dass ich gerade falsch laufe. Ich glaube ja. Hopp. Es ist auch nicht mehr schön, das Wetter jetzt. Es ist keine schöne Aussicht mehr. Es ist alles nur noch stickig und qualmig und windig und wirklich. Es ist bestimmt auch ekelhaft schwül und man kann kaum atmen. You didn't actually make that call, right? To the other lookout? It just stuck in my craw. I let myself imagine how fucked I would be if you'd been lying to me. But now that I asked, I kind of just wish I hadn't. Of course not. I couldn't even if I wanted to. I'm not even going to answer I don't it. even know how to call anyone other than you. And please, rest assured, I would have found someone with a better sense of humor a long time ago. Okay. Thanks. Gut. Haben wir sie beruhigt. Jetzt ist sie nämlich so paranoid, wie wir mal waren. So, hier müsste jetzt eigentlich irgendwo die Höhle dann kommen. Davon? Ich glaube da vorne, ja. Gucken wir mal, was da drin ist. Es könnte jetzt tatsächlich so der letzte... Ja, Grafikfehler? Weiß ich nicht. Wäre ich doch gewollt. Könnte so der letzte Hinweis sein, die letzte Location, die wir jetzt nochmal untersuchen werden. Ich bin gespannt, ob da jetzt Aliens hinter uns warten oder Geister oder weiß ich nicht. Oder Menschen in Laborkitteln. Oder Kameras, so versteckte Kameramäßig, weiß ich nicht. Okay, die Tür ist offen. Gehen wir mal ganz langsam vorne. Na gut, langsam. What the hell? Willst du mich verarschen? Quatsch. Das ist ja Quatsch. Ist jetzt nicht zugefallen und verschlossen. I can't unlock from this side. Delilah, someone locked me in the cave. Is this thing working? Toll. Delilah, send someone to the cave, please! Can't get any damn reception. Okay. Damit habe ich irgendwie nicht gerechnet. Es kann doch gar nicht sein. Als hätte da jetzt einer gewartet. Ich würde doch nie irgendwo hingehen, wo die Leute mich erwarten. Weißt du wie? Loose Rocks hier. Use Pulaski. Und hier können wir runterklettern. Jesus, this is a big cave. Hier kommen wir gar nicht runter. Okay, ich muss hier lang. Das geht, komm. Oh, das ist schon ein bisschen gefährlich auch, ne? Squeeze through und dann kommen die Felsen hinter uns. Oh Gott, schnell mal da durchklettern, bevor der Felsen da runterstürzt. Okay, alles gut. Die gehen gerade Licht an, oder? War das nur so ein Grafikleuchten? Weiß ich nicht. Ja, stürzt du ab jetzt? Nee, doch nicht, alles gut. Freezing in here. Ich bin das gewohnt von Tomb Raider, dass die Böden einfach unter einem nachgeben und dann einfach runterstürzt und wegrutscht und dann ausweichen muss und fallen. Aber hier ist Gott sei Dank alles relativ robust. Was? Was ist denn das? Guck mal, da liegt ein Schuh. Scheiße. Hier könnte man raus. Wo ist das hier? Da auch ein kleiner Grafikbug. Aber egal. Das ist jetzt nicht wichtig. Das kann doch nicht sein, oder? Ich glaube, wir sind ziemlich am Arsch. Ich glaube, also hier wird mit uns definitiv irgendeine Show abgezogen. Und wir können einfach nur mitspielen. Wir können da nicht gegen steuern. Das ist echt ein Problem gerade.
können nicht sagen, nö, mach mal nicht, wir sind jetzt gezwungen, hier unten rumzulaufen. Und jemand wollte auch, dass wir unten rumlaufen. Okay, Farben verändern sich. Boah, aber ganz schön krass. Okay, draußen wird es scheinbar, geht die Sonne unter, oder? Hä? Warum? Trapped in cave. Hey, are you there? Yeah, what is it? What did you find? Nothing yet, because someone tried to trap me in there. You saw someone? No, someone slammed the gate behind me and then ran away. I found another way out, but if I hadn't, Jesus! So you didn't find anything? No, there's a spot where someone had sunk an anchor, but the hardware's gone now. I don't have any climbing equipment. I just have my ropes. I'm gonna hike back to Two Forks and see if I can find anything that could double as an anchor to use in the spot. Well, that doesn't sound dangerous. Ich habe echt gedacht, wir finden in der Höhle irgendwas, aber scheinbar nicht. Wir sind jetzt hier irgendwo in der Nähe von dem Kabel. Hier fehlt, stimmt schon wieder was nicht da. Aber egal. Was sind wir denn? Da oben, da waren wir noch nie, oder? Nee, tatsächlich nicht. Also da war ein Schuh. Das war das, was ich gesehen habe. Der Schuh da unten. Ich muss wieder zurückgehen. Ich laufe jetzt einfach mal hier lang irgendwie. Da geht's nicht lang, oder? Warte, ich guck mal noch kurz da hinten. Kommt man hier irgendwie weg? Nö, ne? Hier sind Bäume und hier ist so bestimmt... Nee. Jetzt mal wieder eine Aussicht. Da ist ihr Tower. Wenn das ihr Tower ist. Also wie gesagt, ich bin immer noch so ein bisschen skeptisch, ne? Ihr gegenüber. Man hat sie halt noch nicht einmal gesehen oder irgendwas. Da könnte auch einer von den Typen einfach, weißt du, oder wer auch immer hier das Spiel mit uns treibt, könnte ja die ganze Zeit mit uns sprechen. Könnte uns die ganze Zeit irgendwas vorlügen. Aber warum denn nur uns? Sind irgendein Typ aus, weiß ich nicht, habe ich schon wieder vergessen, Michigan oder so? Was? Warte mal, erstmal angucken. Intro, Schematics, Blue Stone, School Photo, Handmade Sign, Family Crest, The Good Ones, Old Paint Can, Fortress Wall. Delilah, I just found an outcropping that someone was using as a little fort. I think it was Brian Goodwin. Really? Yeah, he built himself a real castle. Hat er hier gewohnt, tatsächlich? Bunch of rocks stacked up. He made a wall and a perimeter. God. Yeah, that's perfect. You know, maybe he made it because he was afraid of them. Whenever I think of Brian possibly going through this crap, I get sick to my stomach. Yeah. Sorry. I mean, he was in the middle of really sprucing up the joint when they left. Seed Caution. Dinosaurier. Oh. Der ist so hässlich. Die Farbe ist furchtbar. Drop. Kann man auch. Oh, guck mal, da liegt noch ganz viel anderes Zeug drunter. The Good Ones. Das ist ein bisschen wie das Zeichen von Harry Potter, oder? Also dieses von Hogwarts, meine ich. Was er hier gemeint hat. Warte, ich drop's mal wieder. Dann kann man es besser sehen. So, das meine ich. Einfach mal dahin. Note to Ranger. Bundle of Pittance. Video Game Toy. Das heißt Game Boy, Mensch. Hey, remember that pack I found? Back on your second day? Yeah. I found a plan Brian drew about how he was going to get it back. Oh, I'm sure it was quite elaborate. It's some Wile E. Coyote stuff, I'll tell you that much. It's a little weird that he'd just leave so much of his stuff out here. Well, maybe they were in a hurry when they left. Like I said, he wasn't supposed to be out here. Yeah. They almost got busted.
Brian liked to go out on the railing of the tower and wave at the planes that dump water on fires, and I got a call because someone thought a kid was up in Two Forks. I lied and just said it was Ned. If I ratted him out, they would have been forced to leave, and I don't know, I guess I just felt like I was saving him from whatever shitty life Ned was gonna bring him back to. Not that it ended up mattering. Warte mal, ich will mir das mal angucken. Achso, das kann man gar nicht richtig angucken. To get boards, rope, rocks, tools. Okay, warte, dann kann ich nur so machen. Okay, der wollte seinen Rucksack wiederholen, den wir gefunden haben. Und von oben anstatt von unten. Was komisch ist, weil wir haben den doch unten irgendwie aufgesammelt, oder? Magnethook. Ja, genau. Na gut, nehmen wir mal mit. Was haben wir noch? Homework. Brian was doing a science fair project about bouncing radio waves off of a meteor shower. Poor kid left his homework? Yeah. He must have been pretty smart, huh? Yeah, sharper than a lot of the grown-up knuckleheads I'm used to, yeah. Smarter than me? Yeah, but not smarter than yours truly, right? Wait, are you seriously feeling threatened by the intelligence of a 12-year-old you've never even met? I'm just saying I'm pretty, with it. I'm a pretty bright bulb. Yeah, Henry, you're a regular Rhodes Scholar. Nice. Wir sind der Beste. Nehmen wir auch mal. Aber das lese ich mir jetzt nicht durch, oder? Kann man das überhaupt durchlesen? Talking meteors. How ham radio waves can use meteors to talk to people far away. What if I told you that you could use your meteors in our atmosphere to talk to people far away? You would probably think I was a liar, but you would be wrong. Meteors, the alien rocks that came to our planet from outer space, can be used to bounce ham radio waves off, and let you use your radio much better than normal. Right now, are you thinking, okay, Brian, this sounds like a movie, like Flight of the Navigator. It's not real, but you are wrong. It is real, it is science. It is possible because of meteor scatter communications. My science fair project proves that meteor scatter communications is real. But what is it? MSC is a radio propagation mode that utilizes the ionized traits of meteors within our atmosphere. Meteors open their atmospheric entry can create a dense path of ionized particles that the ham radio operator can use to establish brief communications path between operators up to 1,500 miles away. It's pretty cool. I'm going to test this by having a small chat with a friend my dad made in the army who lives in Albuquerque, New Mexico, 1,000 miles from my home. We are going to try to talk at a regular time, but my hypothesis is that won't work and we will have to wait for a meteor shower so we can establish communication. Okay. Also es geht darum, mit Hilfe von Meteoren bessere Kommunikation zu ermöglichen über lange Strecken. Geht scheinbar, der war scheinbar echt klug, der Junge. Ist das Freddy Krüger da oben? Your Dad, der irgendwie Sport macht? Okay, warte. I found an old school folder. Brian was a hell of a doodler. Doodler? Ich glaube, damit meint man diese Zeichnungen, die da drauf sind, oder? Also, dass jemand gerne so gedudelt hat. Kommt mir nicht bekannt vor, der Begriff von irgendwas anderem. Doodles. So, warte. Read. Kann ich das readen? A folder that once held school papers and reports, presumably defaced by Brian Goodman. Examine. Your Dad. The Track Lords. Claudius Silva. Ist ja irgendwas vielleicht? Brian Goodwin. Vielleicht irgend so ein Hinweis versteckt, der uns irgendwie weiterhelfen könnte? Nee, ne? Mit irgendwas dachte ich aber nicht. Nehmen wir auch mal mit. So, hier haben wir noch die alte Farbe, aber ansonsten, das können wir auch mitnehmen. Kann ich aber nur wegwerfen. Hier haben wir Bücher. 5 Degrees North. Irgendwie das ist auch so ein Buch, hat er sich schon mal genommen. Irgendwo Thriller. Und wir haben noch ein
Aha, Black Band Eye Comic. Batman. Oder sowas. In der Art bestimmt. Go ahead, kill my family. It only makes me strong. It only makes me stronger. Was ist das denn für ein Held? Tötet euch meine Familie, das macht mich stärker. He'd hide out here to read comics. The Black Band, his grief is his enemy's sorrow. Everyone this guy loves gets killed, so he honors them with a black armband which gives him superpowers. Well, that's fucking dark. Was war denn das? Das Buch ist runtergefallen, oder? Das klingt gerade, als hätte jemand mit einem Maschinengewehr auf uns geschossen. So, was haben wir hier denn noch? Bundle of Pittons, Ham Radio Diagram, Video Game Toy. There's a busted old toy out here, some sort of electronic game. Yeah? I like Pong. Everybody likes Pong. Gosh, Brian had everything he loved out there. Jeder liebt Pong. Das erste Videospiel, oder eines der ersten Videospiele. Okay, ist aber kaputt, ist gar kein Gameboy, ich habe mich getäuscht, es tut mir leid. Bundle of Pittons. Ach, hier solche, okay. Die man so in die Wand schraubt, damit man klettern kann. Ah, cool, die können wir mitnehmen. Nice one. So, Note to Ranger. Wizards in Wyverns Sheet. Ach, das ist so Pen and Paper mäßig, oder was? Report Nerdy Document. There's some grade A dork contraband here. You found his pocket protector? I found I guess, a data sheet for one Gladius Silva, half-elf armor 7. Classic Wizards and Wyverns. Ja. Hat er mit sich alleine gespielt? Das ist so traurig. Surprise started less. Kann ich gar nicht lesen. Battle, Short Sword, Long Sword, Throwing Dagger, Battle Axe und Short Sword. War ganz schön bewaffnet und die hatte so den Schaden ausgerechnet von den einzelnen Waffen. Hitpoints 28, Spells. Okay, erinnert. Klingt gut. Nehmen wir mit. Kann ich das lesen? Nee. Unintelligible Nerd Stuff. Okay. Hair, Black Eyes, Blue Green, Clan, Homeworld. Hier sind die ganzen Daten nochmal. Ranger, Level 8. Okay, packen wir mal weg. Nehmen wir auch mit. Ham Radio Diagram und Note to Ranger. Was gucke ich mir zuerst an? Erstmal die Note. Erstmal lesen, würde ich sagen. Hi, my name is Brian Goodwin. If you found this note, it should be with a bunch of climbing anchors, I hope. Could you do me a favor and please return them to me, Brian Goodwin, in the mail? My address is blah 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 in Nebraska. If you tell me your name and address, I'll give you a reward for this. You are probably wondering why I left these here. Well, they are my dad's. And I don't want him to lose them, but I don't want to do any more climbing on this trip, so I thought I should pretend to lose them. But if you help me get them back, everyone will be happy. Thanks you for your time. Thank you, Ranger. Brian. PS, the reward will be good. Okay, die Dinger, die wir gefunden haben, die wollte er, dass man die zurückschickt. An ihn zu Hause. Und da hätte man was für bekommen. Aber ich glaube fast, er ist in der Höhle abgestürzt. Weil da lag der Schuh. Der Junge, es war ein Turnschuh. Das war bestimmt von einem Jungen. Huh. Brian stole his dad's climbing gear, his anchors. That's convenient. Yeah, it is. I think he was gonna hide them in a cash box or something and never got around to it. I mean, he left a note for a ranger to find them and send them back to him in Nebraska. Because he hated climbing? Yeah, I mean, it sounds like Ned was pushing him, and pretending to lose his anchors was the easiest way to put a stop to it. I hope it worked. God, what an asshole. Yeah. Man, that is the sort of thing that would have caused me to catch a beating growing up. Yeah, well, I wouldn't put it past old Ned. So, dann nehmen wir das auch mit. Und das letzte. Ham Radio. Oh, eine Postkarte haben wir auch noch da. Warte, wir gucken uns das erstmal an. Radio Goodwin with Brian and Ned. Too high. 300 Watt sind zu high. Past maximum voltage. Dressing but wrong. Not conventional. Also der Junge hat ja irgendwie sowas aufgezeichnet und irgendjemand hat das, vermutlich sein Vater, dann so hier, oh, das ist falsch, das ist falsch, falsch. Kannst du nicht machen. Arschloch. There's a ham radio schematic here, something Brian was working on.
Yeah. Oder er selber hat's I gemacht. think that was the one thing Ned did do with him. You know, tinkering on stuff like that. Ach nee, siehst du? Okay, nehmen wir auch mit. Und eine Postkarte. Erstmal lesen. Dear Mr. Zagler, I'm with my dad in Lander, Wyoming. It's pretty neat. Dad fished in a spot called Sinks Canyon. Most of Wyoming looks like home in Nebraska, but then there are mountains and woods when you go far. I'm sorry I can't mow your lawn this summer, but I hope you found a good person to do it instead. Can you write back and tell my dad when school starts, because I don't think he knows. Your friend and neighbor, Brian Goodwin. Ja, er hat es dem Nachbarn geschrieben, ne? Ist ja nett. So. Gleich mal reporten. There's also a postcard here from Brian to, I guess, his neighbor. What's it say? That he's with his dad and sorry he can't mow his lawn this summer. Oh, gosh. And also he was worried his dad didn't know when school started. I'd say that's a lucky break if I were him. Yeah, that doesn't surprise me. Ned didn't really seem like a, with it dad. Habe ich noch nie gehört, diesen Ausdruck. Nehmen wir auch mit. With it, Dad. Old pillow. He made the place pretty comfy too. That's an achievement. Yeah, at the expense of what are probably stolen pillows. That little shit. Da sind die ganzen Kissen hin. Da hätte ich auch die Steine so hingestellt. So, ich glaube, ich habe hier alles gesehen, oder? Hier hat er also gewohnt, der Brian, für eine Weile. Animal Nest. Okay. Aber wie hat er so lange überlebt? Ich weiß gar nicht, wie lange er überhaupt weg war. Ein paar Tage oder Wochen? Ich habe das entweder schon wieder vergessen oder sie haben es noch nicht so erwähnt. Aber er ist, ich habe das richtig verstanden, oder? Dass er hier in der Höhle, also hier verschwunden ist irgendwann. Oder dass man ihn nicht mehr gefunden hat. Auf jeden Fall denke ich tatsächlich, er ist in der Höhle gelandet. Ich meine, dieser Schuh war ja ein eindeutiger Hinweis. So, meine Lieben, die Zeit ist leider schon wieder um, glaube ich. Das heißt, ich mache hier an dieser Stelle Pause für mich, spiele dann weiter und ihr seht in der nächsten Folge, wie es weitergeht. Vielleicht kommt dann das Finale, vielleicht habe ich mich aber auch die ganze Zeit über getäuscht und das Spiel geht noch 5 Folgen weiter. Wir werden es sehen. Auf jeden Fall danke fürs Zusehen. Schön, dass ihr dabei wart. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Ich freue mich, ich hoffe, ihr euch auch. Und macht's gut, habt noch einen schönen Tag. Ciao. Mit Au. Verdammt, ich wollte das lassen. Gut, macht's gut. Tschüssi und bis bald.